Und mit geballter Faust ab ins Finale der Mission in der Anstalt. Genau. Ja, es geht gleich weiter, wie es aufgehört hat im letzten Teil. Ja, genau. Ich wüsste nicht, was ich jetzt mehr machen würde. Meinen Fußpilz beim Wuchern anfeuern oder mich hier rumprügeln mit der KI. Und wie du siehst, es wird nicht besser. Ich hab jetzt schon Schiss. Das ist dir gewiss. Oder mir gewiss. Genau, und es geht schon rund. Es geht rund. Lad nach, du Trottel. Entschuldigung, meine Ausdrucksweise, meine gewählte. Ja, genau, du bleibst liegen, Meister. Aber so nicht. Ja. Und ja, ich weiß, die eine Episode, die ich in zwei Teile geteilt hab, die war nur 13 Minuten lang. Ist mir scheißegal momentan. Soll ja alles ein bissel ein Bild abgeben. Mal ein bissel. Hier waren noch irgendwo zwei so gepanzerte Yuppie-Heinis. Ja, wie du siehst. Die Yuppies und Japsen, die werden nach dir schnappen. Was? Ich hab noch. Ich will nicht draufgehen, das ist mein großes Problem. Denn das Spiel ist jetzt schon ganz schön unbequem. Was? Ja, ja. Na, baller doch, du. Brauch Heilung. Shit, da liegt nix. Bitte lasst doch hier irgendwo was herumliegen. Außer einen doofen PC mit irgendwelchen Daten, die eh keiner braucht. BZW, die keinen was bringen. Bitte lasst doch hier irgendwo Heilung liegen. Bitte, bitte, bitte. Ich werde auch in Zukunft ganz artig sein. Bitte, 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 bitte. Ja, bitte, bitte, bitte. Bist du gesund, dann bist du kugelrund. Und bellst auch nicht wie ein Hund. Ich bin mir jetzt nicht sicher, aber ich glaub, die... Ich glaub, ihr könnt erahnen, was da jetzt kommt, oder? Aber was haben wir denn hier? Wir werden jetzt sowieso doppelte Feuerkraft brauchen. Ach du Scheiße. Ach ja, und dort vorne ist ein MG-Geschütz, gell? Brauchts ja nur schauen. Hier liegt großes Medikit. Ah! Ich brauch Ideen. Aha, pfiat eich. Oh. Merkt euch eins, wenn ihr so in dem Spiel ausgestattet werdet, dann weiß, dass was Gröberes kommt. Aha. Jetzt komm, schieß doch, du Trottel! Mein Gott, na du! Boah, ich bin fast hin, Alter. Warum habe ich mir das Spiel angetan? Ich bereue es mittlerweile ein bisschen. Boah, sorry, dass ich jetzt nicht viel sag oder sprech oder dumme Sprüche reiß, aber dieses MG-Nest da unten müssen wir noch irgendwie kaputt kriegen. Bist du deppert? Ja, das hält fit im Schritt. Boah. Bist du deppert. Okay. Ich hoffe, du hattest trotz allem gut, sorry, dass das jetzt eine kürzere Aufnahme ist. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass wir hier so schnell durch sind. Aber 35 Minuten. Ja, ich überleg's mir, vielleicht schneide ich das Ganze zusammen, gell? Hihi, bis zum nächsten Mal. Baba. PS, ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß. Baba derweil.